Gute Morge miteinander. Hütte werd mr an d'Mess go, darum also ankleidet. Und ja, mir göhn jetzt kurz morgen essen. Ich nehme die Kamera nicht mit, weil es einfach zu viel Gepäck ist, sag ich jetzt mal. Und ja, auf jeden Fall gehen wir jetzt kurz morgen essen, aber später nehme ich den noch mit, wenn wir an die Messe gehen. Ich hoffe, ich kann filmen. Wie gesagt, ich habe auch gestern erklärt gehabt. Und ja, auf jeden Fall sehen wir uns später. Ja, wir haben jetzt gegessen. Also ich zeige euch jetzt, was ich alles so angezogen habe. Und zwar habe ich so eine Lederjacke. Und dann so ein Kleidli. Dann hat es so eine Kette mit so Farbe. Und passend auch die Ohrringe. Dann habe ich ja das Kleid, dann habe ich da so Strumpfhose und dann noch die Schuhe. Und dann werde ich nachher gehen. Ich nehme den Rucksack mit, weil ich noch mal den doch da habe. Und mit der Bauchtasche wäre das ein bisschen sehr klein. Und ich hoffe, ich kann wirklich viel filmen, sonst tut es mir leid. Aber wir gehen zweimal, wir gehen heute, also am Mittwoch und am Freitag. Wir werden am Donnerstag mit jemandem gehen, essen, das Nachtessen. Und ich bin froh, dass wir morgen können dann auch ausschlafen können, weil ich habe einfach Lust, wieder mal auszuschlafen. Und ja, auf jeden Fall bin ich jetzt auch bereit. Kann ich was soll ich noch sagen? Ach, ich muss mir zu sagen, aber ja, dann sehen wir uns später dann. Also, du siehst ein bisschen, sorry, ich kann es einfach nur so schnell machen, weil es halt mehrere Clips sind, wie ihr wahrscheinlich auch merkt. Und du hast halt extrem viele Sachen gehabt, halt so wegen Bauen und so, halt so, was halt die Technik angeht, halt auch so neue Sachen. Zum Beispiel mit den Dingen, die sind so abdingseln, alles mit den Codes, die am Boden dann liegen. Und es gibt wirklich viele Sachen, die dort sind. Und ich habe es einfach mal so einen Schnelldurchlauf mal durch. Und das ist vielleicht auch ein bisschen so sehen, ja, das ist passiert, dies, das. Und ja. Was kann ich mir dazu sagen? Es gibt sehr spannende Sachen, aber da gibt es Sachen, die mich ehrlich gesagt weniger interessieren. Nicht irgendwie böse gemeint an die oder so. Da sind wir dann über zu der anderen Halle, da ist so ein Auto gesehen, das übergefahren hat. Das war recht lustig gewesen. Und ja, und da fahren wir und fahren und fahren und fahren und fahren und fahren und fahren, weil wir sind erst später, weil es so ein riesiger Platz ist und überall laufen würde dann ein bisschen länger gehen. Also wir haben recht viele Schritte gemacht gehabt. Wir haben zum Beispiel auch jeden Tag geschaut, wie viele Schritte wir ungefähr gemacht haben. Und ja. Also wir sind jetzt eigentlich schon länger zurück. Wir sind ja an dieser Messe gewesen. Ich habe halt so gefilmt gehabt und nicht wirklich geredet gehabt. Und ich habe mir jetzt mal die Frisur gemacht, weil ich finde, weil es ja auch Billie Eilish schon getragen und ich den Pulli habe, passt es so. Ich habe jetzt die Hose auch noch an, aber ich werde nachher noch Jeans anziehen. Wir werden wieder dort hingehen, wo es halt so leuchtet. Auf jeden Fall werden wir dort hingehen und ich werde das probieren machen. Dann sehen wir uns später dann dort. Ich werde wahrscheinlich auch ein paar Bilder so machen. Ich finde, puh, das sieht extrem geil aus. Ich weiss, meine Hose sind halt so lang, dass sie das richtig weit raufgeht, aber egal. Und ja, dann sehen wir uns später. Ja, wir sind jetzt hier beim Bund und schaut euch mal das an. Extrem schön. Wir werden jetzt nachher essen. Ich habe richtig wenig gefilmt in dieser Zeit und Wind stört ein bisschen, aber ey. Hey und guten Morgen miteinander. Ich habe mich, glaub, gestern nicht abgemeldet gehabt. Und ja, ich habe mein Haar gemacht. Also duscht halt. Und ich habe es gemacht mit mir so einer Art Lockenstab probieren. Halt einen, der schön ist, aber doch nicht. Aber es geht bei meinen Haaren nicht, weil meine Haare einfach zu schnell gerade werden. Dann lasse ich es lieber. Es wird voll Zeit verschwenden und wir werden jetzt noch etwas machen. Wir haben dafür ein bisschen ausschlafen, was gut ist. Und ja. Also ich habe jetzt vorher ein bisschen gelernt gehabt und wir werden jetzt ein bisschen shoppen. Also über oder aber in Stoß. Ich weiß nicht, was sagen. Es ist jetzt 12:31. Ja, da sehen's. Und bei mir daheim ist erst 6:31 Uhr. Ja, wir werden jetzt nachher, jetzt, wie gesagt, gut einkaufen. Und ja, pff, ich weiß nicht, wie viel ich werde wieder filmen, weil ihr merkt, ich filme extrem wenig. Aber ihr werdet sehen, wie viel ich werde filmen, und dann bis später. Also da seht ihr schnell das Video, wie es in der Metro ist. Also das ist Metro, das sind so die zwei Züge, die kommen, von beiden Richtungen. Und ich finde, das System ist so geil gemacht. Und ja, da sieht man irgendwie alle 2 bis 3 Minuten kommt einfach ein neuer Zug. Und ja, das war, wo wir jetzt noch eingestiegen sind. Ja, es ist immer ein riesiger Gedrängle, wie ihr so seht. Aber ja, es macht Spaß. So viel später, dass es dem alten Erzähler zu blöd wurde und man einen neuen anstellen musste. Also wir gehen jetzt essen. Ich habe eine neue Brille bekommen. Und zwar von Vogue. Ich mache es jetzt nicht auf. Und ja, ich nehme euch nicht mit, weil wir gehen eben zu Freunden. Also da muss ich kurz unterbrechen. Es sind, glaube, keine Freunde, es ist einfach so ein Geschäftsessen gewesen. Aber ich habe aus irgendeinem Grund Freunde gesagt, aber es sind halt so Geschäftspartner, Geschäftsfreunde, denke ich jetzt einmal. Ja, ich habe vielleicht besser sollen zuhören, wie genau, aber ja, ihr wisst, was ich meine. Soll ich jetzt mal essen? Und ja, auf jeden Fall, vielleicht filme ich etwas mit dem Handy, wenn etwas Spannendes wird sein. Aber ich denke weniger. Aber sonst sehen wir sich dann, wenn ich wieder da bin. Ich habe wenig gefilmt, ich weiß, aber ja. Es ist so, ich konzentriere mich halt sehr auf da und wenig auf Kamera und darum wahrscheinlich auch so wenig Aufnahmen und wenn, dann halt wirklich mit Musik oder mit etwas, was ich sage. Ja, auf jeden Fall bis später. Das ist zum Beispiel auch etwas zum Messen. Das oben links ist ein Fisch. Einfach, dass man alle Geräte, also das Skelett weggenommen hat. Und es hat auch Enten gegeben und vieles mehr. Also es ist wirklich von süß zu Chili zu salzig. Es ist sehr kompliziert. Sie essen sehr durcheinander, sage ich jetzt einmal. Aber das sind halt Chinesen und es ist ein gutes Essen gewesen. Aber ein paar Sachen haben wahrscheinlich mein Bauch nicht so vertragen. Hat dann noch wieder Bauch bekommen. Yes. Hey, ich bin da. An den 2 Tagen habe ich extrem wenig gefilmt, also fast nicht nur irgendwie Hallo, guten Morgen und so gesagt. Obwohl ich nicht genau weiß, wieso, aber ich denke einfach, dass ich einfach mich mehr für das Ende konzentrieren haben möchte. Irgendwie ist so, I don't know, aber ja. Auf jeden Fall sage ich da guten Morgen, dann kommt der nächste Tag, sage ich wieder guten Morgen und dann gehen wir heim. Wow, Leonie, hat es wieder mal geschafft? Nicht, ja. Also wir sind jetzt sind essen und ich habe das so gezogen und wieder noch eine hohe Schuhe ziehen. Ja, ich muss noch eine Batterie noch wechseln von der Kamera, weil es ist bald unten. Wir werden heute wieder auf die Messe gehen. Oh mein Gott, ich hasse es so sehr. Ja, keine Ahnung, was soll ich noch sagen. Wir gehen auf die Messe. Und vielleicht will ich noch ein paar Sachen filmen, ich weiß noch nicht. Und wie ihr wahrscheinlich schon hört, jetzt tue ich ein bisschen Musik hören. Ja, ich nehme euch wieder mit. Wir werden wahrscheinlich auch vielleicht ein paar Fotos machen. Wir werden auch noch ein bisschen shoppen. Und ja, dann sehen wir sich dann später. Hey und guten Morgen miteinander. Wir haben schon zum Morgen gegessen. Wir sind jetzt hier am Packen. Ja. Und ich höre eine Musik. Ja, wir werden nachher noch ein bisschen in der Stadt sein. Wir werden einkaufen etwas. Aber ich habe bis jetzt alles. Ich habe T-Shirt, eine Osten drauf, Schuhe bekommen, Jacke, was auch immer. Ich habe richtig viel bekommen. Weil ich auch sehr dankbar bin. Und ja, wir sind, wie gesagt, bin ich am Aufräumen. Ich weiss, ich habe so wenig gefilmt. Auch gestern schon. Es ist einfach so, ich verabschiede mich so langsam von Shanghai und dann ich nicht alles mit der Kamera immer aufnehmen. Und es ist einfach auch so, ich will halt nicht so einen riesigen Vlog haben, wo ich glaube, da in zwei Teilen wird machen. Aber ja. Und ja, gestern und heute sind eigentlich noch bewölkte Tage. Also es ist eigentlich immer bewölkt und das ist halt so Shanghai-Wetter. Und ja, sorry wegen der Frisur, aber ja. Auf jeden Fall, räume ich noch fertig. Wir werden dann in die Stadt gehen, wie gesagt. Und vielleicht werde ich filmen, vielleicht werde ich aber Bilder machen, ich weiß auch nicht. Auf jeden Fall sehen wir uns später. Eine Ewigkeit später. Also wir sind jetzt im Flug. Und es tut mir richtig leid, dass ich nicht wirklich gefilmt habe. Die Lounge habe ich auch nicht gefilmt. Aber ja, auf jeden Fall sitzen wir hier. Ich habe das hier und alles drum und dran. Wir werden nachher noch das Pyjama wieder bekommen. Und ja, ich hocke diesmal am Fenster. Und da ist mein Winnie. Und ja, ich weiß nicht, was ich erzählen. Ich muss noch alles ein bisschen auspacken. Es ist jetzt hier 23:52. Und ja, dann sehen wir uns später. Also wir sind jetzt bald fertig. Da kommt mein Teddybär. Und es ist jetzt 3. Und ja, auf jeden Fall will ich jetzt nachher schlafen. Wir müssen jetzt noch 2 Stunden fliegen. Und ich habe einfach Shazam geschaut, oder Shazam, whatever. Und ich habe eigentlich noch einen tollen Film gefunden. Gut, und Superhelden schaue ich auch mal den Trailer an. Und ja, jetzt will ich schlafen, mal schauen, wie es mir morgen wird. Und dann sehen wir sich dann morgen wieder. Es tut mir wirklich leid, dass es so wenig Film, aber es geht halt nicht wirklich Spannendes. Ich habe auch etwas gegessen gehabt, und zwar noch so verschiedene Arten von Käse gehabt. Und dann halt Brot dazu und Butter. Und dann habe ich noch so eine Art Tiramisu, Erdbeer-Tiramisu noch bekommen. Und ja, dann sehen wir sich dann morgen wieder. Schlafen auch gut, obwohl ihr wieder so müsst, aber ja. Auf jeden Fall sehen wir sich morgen. Hey und guten Morgen miteinander. Ich bin aufgewacht. Es ist jetzt 12:22 Uhr, ich glaube, es ist eher bei mir daheim. Oder Shanghai, ich weiß nicht. Oh nein, ich weiß gar nicht. Weil ich auf Flugmodus habe, wahrscheinlich ist es bei mir daheim. Ja. Ich habe eigentlich gut geschlafen gehabt. Am Anfang habe ich etwas Dummes geträumt irgendwie, dass meine Kollegen von der Schule und Kollegen mit Tram reingegangen sind und hinter dran ist so ein riesiger Rasen gekommen, der einfach in das eine Tram reingefahren ist. Und ein paar Leute sind halt tot gewesen, also alle anderen, aber meine Freunde und ihre Kollegen und Kolleginnen sind nicht einfach richtig verletzt gewesen. Und dann haben wir irgendetwas gemacht, ich weiß nicht was, aber es ist richtig komisch gewesen, der Traum. Und der zweite Traum weiß ich nicht mehr, aber auf jeden Fall kann ich dann besser schlafen. Ich weiß nicht, wieso ich so etwas Träumes habe. Also einfach, ja. Auf jeden Fall denke ich jetzt mich noch bereit machen. Und dann sehen wir uns später. Da bist du. Ja, Sally! Hallo! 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 Sie macht zur Mami. Mhm. Schöne Reaktion, Lola. Ja, das ist logisch. Du bist sauer, dass du weg bist. Und der Leonie wieder da. Ja, Mädchen. Ja. Das ist Wahnsinn. Das war ja lange nicht mehr. Oh, Mädchen, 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 Mädchen. Ich denke aus dem Maul. Ich kann gerade nochmal einen Schlag haben, wenn ich aus dem Maul stinke, gell? Okay, dann ein Streichen vom Grosi und ein Streichen vom Bauer. Hm? Hallo, ich bin jetzt schon daheim. Das ist zum Beispiel auch der Tisch, den ich mir gekauft habe. Wow. Und ja. Ich verabschiede mich. Und ja. Ich hoffe, euch hat der Vlog gefallen. Er ist wahrscheinlich groß. Sehr groß, denke ich jetzt mal. Entschuldigung wegen so viel Videomaterial, aber wenn China nicht mitspielt, dann muss ich halt so lösen. Ich bin jetzt hier am Aufräumen. Ich habe sehr wahrscheinlich zwei Sachen verloren. Und zwar einmal der Fünffachstecker, den ich mir im Tessin geholt habe. Oder in Italien. Und einmal schwarze Ohrringe, die ich angehabt habe. Jetzt habe ich andere angezogen. Und ja, ist ein bisschen doof. Ja. Ich hoffe, euch hat der Vlog gefallen. Wenn ihr wieder mal so etwas wollt, dann gerne den Daumen nach oben. Abonniert auch meinen Kanal. Ich weiß nicht, wie das genau wird weitergehen wegen den Videos. Ich habe es eigentlich anders geplant, dass ich jeden Tag ganz auflade, aber ja, ihr habt es jetzt gesehen. Folgt mir auf den sozialen Medien. Ich werde dort extrem oft immer, oder oft erreichbar sein, oder respektive ich werde dort oft online sein, also auf YouTube. Ich habe ja auch gesagt, dass ich wahrscheinlich wegen dem Liebesding, wo es passiert ist, würde noch ein Video machen. Ich weiß es noch nicht, aber wir werden es sehen. Und ja, dann bis zum nächsten Vlog oder Video. Ciao!